Es war einmal eine Welt, in der ein Junge mit dem Namen Adrian Totoro lebte. Seine Gedanken waren kaum in Worte zu fassen. Gott sei Dank dokumentierte er seine Erlebnisse und Erkenntnisse mit der Videokamera. Moin Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Du machst es voll gut. Ich bin hier mit Hanna. Hallo. Und wir sind beim Decathlon, denn wir brauchen einen Ball. Also machten sich die jungen Knechte auf die Suche nach einem Fußball. Diese stellte sich jedoch als eher schwierig hinaus. Ist das ein Ball? Nein. Ist das ein Ball? Nein. Ist das ein Ball? Nein. Ist das ein Ball? Nee, leider nicht. Oh mein Gott. Ja, der war nicht schlecht. So many balls. Wow. Gefällt's dir? Ist schon geil. Ja, das ist es. Oh. Na, ja. Ja, okay, doch, nehme ich. So haben wir uns kennengelernt. Somit hatten die beiden Fötuskinder einen Ball gefunden. Welche, by the way, extrem bekannt und beliebt sind. Doch da gab es nur ein Problem. Hier ist ein Ball. Ich will gar keinen Ball. Oh. Und wenn Sie den Ball heute noch nicht gebrauchen, dann brauchen Sie den Ball heute noch nicht. Wow, krass, wie du jonglieren kannst. Ich's gewusst. Wie erschrecke ich dich immer? Bro, so erschrecke ich dich nicht. Wir gehen auf eine Mission, wir gehen auf große Fahrt in den Park. Holy shit, das ist ja krass, was hier abgeht. Qualität. Qualität. Mal Qualle. Qualität. Nee, der war echt nicht gut. Ist sie gut, oder? Mhm. Oh. Ich kann nicht. Ich rutsche instant raus. That's what she said. Geht's dir gut, oder? Salut zusammen, ich bin Hanna. Das war eher französisch. Ich zeig dir jetzt den Fußtanz. Bist du ready? Ich bin bereit. Ich habe das gelernt in der Fußtanzschule. Nice. Willst du mal zusammen Fuß tanzen? Und dann kam die glorreiche Idee, Sojasauce zu trinken. Ja, das wird noch leer gemacht. 3, 2, 1. Bitte nur eine Karte verwenden. Bitte nur eine Karte verwenden. Dieses Essen hat 100 € gekostet. Ja, ich hatte auch gar kein Internet auf meinem Handy, von dem her. Mir hat schon gewundert, dass du wirklich mitspielst. Aber das geht trotzdem. Nein, das geht trotzdem. Wie findest du den Fußtanz? Ja, es lit. Der Tanz will immer zum Schlafen gehen. Wir gehen auf ein Event. Freunde, wichtig ist, dass man öfters einkaufen geht, dass man den Lebensunterhalt bestreiten kann. Das habe ich heute gemacht. Man gönnt sich ja sonst nichts. Wir sind renommierte Journalisten heute. Wir haben hier gerade so ein Ding gefunden mit ganz vielen Boxen. Man kann sich hier einfach mit dem Handy verbinden. Und Musik abspielen. Und Musik abspielen. Und die ganze Stadt hört zu. Und das ist sehr gefährlich. Aber sehr, sehr süß. Okay, ich zeig meinen besten Track. Bist du ready? Das ist wirklich der beste Track, den ich in der Playlist habe. Ich bin kein von der Mount Everest. Du musst Asche von der Zugspitze. 10 von 10 Bitches in der Playlist. Okay, ich hab noch einen, Das ist einfach ein Banger. Der ist sehr, sehr geil. Ali. Das ist einfach Real-Life-Vlog-Musik im Hintergrund. Stimmt, oh mein Gott, wir können jetzt wieder einen Vlog machen. Was ist in der Wüste und ist süß und klebrig? Weiß nicht. Ein Karamell. Nee, Spaß, war ein guter Witz. Ich habe auch einen Witz für dich. Ja? Die österreichische Nationalmannschaft. Aha, Österreich ist besser. Ja. Das war mir jetzt zu viel. Wir sind hier in Wien, wären eigentlich bei den Amadeus Austrian Music Awards. Wir sind bei den Music Awards. Ja gut, wir sind bei den Awards, nur die Awards finden hier drin statt und wir sind nicht drin, weil wir wollten uns eigentlich so ein bisschen reinsneaken. Hat bis zum roten Teppich gereicht. Wir haben ein Interview gegeben beim ORF. Beim Kinder-ORF. Nee, das musst du nicht sagen. Wir haben ein Interview gegeben beim ORF, darauf bin ich sehr, sehr stolz. Es ist extrem wichtig, dass man im Leben Interviews beim ORF gibt. Aber wir sind jetzt draußen, es war sehr, sehr erfolgreich. Und ja, wir werden uns jetzt richtig einen reintrinken. Wir gehen jetzt einfach auf die Aftershow-Party. Wir gehen auf die Suche von der Aftershow-Party. Guten Morgen, guten Morgen. Guten Morgen, Tennisprofi. Oh! Was ist der Plan? Ich mache jetzt Aufschläge. Oha, ist es dein Spezialgebiet? Er ist sehr konzentriert und fokussiert. Jo. Ist es Absicht, dass du gegen das Netz zielst? Oh! Wow. Roger Federer, ich fordere dich heraus auf ein Duell. Aufschläge sind mein Spezialgebiet. Trainiert schon seit längerem. Ja, ist auf die falsche Seite, ansonsten ist es richtig. Also alles, was ich gelernt habe, habe ich von dir gelernt. Entschuldigung, wie haben dir die Awards gefallen? War geil. War geil. War geil.